Herbst. Inspirierende Zitate. Eines Morgens riechst du den Herbst. Es ist noch nicht kalt. Es ist noch nicht windig. Es hat sich eigentlich gar nichts geändert. Und doch alles. Kurt Tucholsky. Der Herbst ist des Jahres schönstes farbiges Lächeln. Willi Meurer. Der Herbst ist ein zweiter Frühling, wo jedes Blatt zur Blüte wird. Albert Camus. Lasst uns den Herbst begrüßen, der uns den süßen Augenblick der Früchte schenkt. Lasst uns das warme Gold des Lichtes genießen, das mit dem starken Duft der Wälder uns umfängt. Karl-Peter Frühling. Es ist Herbst. Die Jahreszeit, in der jeder unter der kühlen Sonne erntet, was er gesät hat. Maurice Barres. Aus den Träumen des Frühlings wird im Herbst Marmelade gemacht. Peter Bam. Der Winter ist die Sünd, die Buße Frühlingszeit, der Sommer Gnadenstand, der Herbst Vollkommenheit. Angelus Silesius. Wie schön die Blätter älter werden, voller Licht und Farbe sind ihre letzten Tage. John Burroughs. Ist das nicht ein echter Herbsttag? Nur die stille Melancholie, die ich liebe, die das Leben und die Natur in Einklang bringt. George Eliot. November. Im Trüben leuchten die Blätter, kurz vor dem Verfall. Michael Seeberg. Der Herbst flüsterte zum Wind: Ich falle, aber ich werde immer wieder aufstehen. Angie Weiland Crosby.